Wer würde gerne ein paar Weihnachtslieder à la Bob hören? Ein letztes Weihnachten mit Bob auf der Straße. Frohe Weihnachten. Ich dachte, Weihnachtsstimmung ist nicht verkehrt. So einiges wäre nicht verkehrt im Moment. Zum Beispiel Gas und warm Wasser. Diese Katze wirkt nicht glücklich auf mich. Kannst du mal deinen Hund festhalten? Wir wollten über gewisse Bedenken mit Ihnen reden. Sie können ihn mir nicht wegnehmen. Wenn es zum Wohl der Katze ist, dann können wir das. Wenn jemand, der sein Geld als Straßenmusikant verdient, zu Weihnachten von seiner Katze getrennt werden soll, dann nur streng nach vor. Du musst mir helfen. Die wollen mir Bob wegnehmen. Vielleicht wäre es ja richtig. Falls Sie den Mann mit der Katze erkennen, rufen Sie uns bitte an. Du hast deine Liebe doch schon hundertfach bewiesen. Ist doch für eine Katze nicht normal, auf der Straße zu sein. James lässt Bob die Wahl, zu Hause zu bleiben oder mit ihm loszuziehen. Und jeden Tag geht Bob mit ihm. Warum geht es immer nur um dich, James? Was ist passiert? Hier wurde eingebrochen. Alles ist weg. Wir sind immer von Engeln umgeben. Wir müssen nur genau hinsehen. Frohe Weihnachten, mein Lieber. Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Weihnachten ist keine Jahreszeit, sondern ein Gefühl. Gemeinsam stark. Egal, wie deine Familie aussieht. Darum geht's doch an Weihnachten. Dass du dich entsst. heavens schlapp mich. Schauspiel ROLL Zu Benson Vielen Dank.